man sich noch nach Premiere. Heute hat man das Gefühl, die Saison ist schon längst im Gange. Die grüne Flagge wird geschwenkt, jetzt Augen auf die Startampel. Gehen sie auf, geht es auch auf, das ist in diesem Moment der Fall. Filmen kommt rüber mit dem Ballgerichte, schleichend hat sie den Ton von Nico Müller direkt kassiert. Ebenso außen herum, wenn ich es richtig sehe, ist das Timo Glock. Also da hat der Zweite im Feld für das Sieger. Sechs Rennungssieger nach vorne. Die Startnummer 21 und sie hat genauso zu kämpfen. Er hat so ein bisschen von Blau, Müller von Schwarz. Weil du im Grunde genommen da unterwegs bist, also von den anderen mit angenommen. Oder wird sich in Schwarz und dann ist schon der schnellste Aston Martin mit Paul Ribes auf der 6. Position. Aber das hat tatsächlich ganz toll geklappt. Und das auch nicht vergessen, von Platz 16 aufgemacht. Von Platz 16, eine formale Seitenquote heute früh, kommt da ein umso eindrucksvoller Erfolg am mittleren Nachmittag dieses Sonntags. Der Nico Müller ist schon da, der Gerard macht ebenfalls ein Robin Heinz. Tut es den beiden gleich und damit haben wir 12 Rennen unter dem Podest. 4 im Kühler von René Rast, 4 bei Nico Müller, 4 bei Otmar Freitz. Dreifacher Erfolg für Audi und von hier oben auch an die Ingolstädter. Die allerherzlichsten Gratulationen. Das war eine ganz saubere Geschichte heute. René Rast, ja genau, die 4 Ringe, die haben heute den Unterschied gemacht. BMW gestern noch die Triumphatoren, heute die Geschlagenen. Und so